der Frauen. Und hier haben wir wieder verschiedene Alterskategorien. Es gebührt sich eigentlich nicht für einen Reporter über das Alter der Damen zu sprechen, aber ich muss es leider tun, denn wir haben hier 3 verschiedene Kategorien im selben Rennen, nämlich Masters B, die müssen mindestens 36 Jahre alt sein, Masters C 43 Jahre und dann haben wir noch Masters D, das ist Mindestalter 50 Jahre. Aber ich verschweige jetzt, welches Jahr oder Jahrgang oder Dezennium auf welche Damen zutrifft. Das behalten wir unter Diskretion, sondern sagen Ihnen, dass jetzt an der Spitze liegt die Società Canottieri Ceresio mit Mathis Schubiger. Sie führt das Rennen mit etwa 2 offenen Längen an auf das Boot in der Bahn 3, die Vorlaufsiegerin von gestern, Sabine Damer vom Basler Ruderclub Boot 2. Und daneben auf der Bahn 4, Seeclub Küsnacht, das ist Susanne Rapetti-Hunziker. Sie liegt auf dem 3. Platz, eine Länge hinter Sabine Damer vom Basler Ruderclub. Praktisch aber gleich auf. Auch auf diesem 3. Platz haben wir in der ersten Bahn rudern den Belvoir Ruderclub Zürich mit Ulrike Lohmann und am Schluss des Feldes in der 2. Bahn eine offene Länge dahinter, den Basler Ruderclub mit Sabine Horvath. Also ein Feld, das noch immer ziemlich nahe beieinander liegt und das jetzt die Streckenhälfte passiert. Die Streckenhälfte heißt für diese Damen, es sind 500 Meter liegen hinter ihnen, aber es liegen noch 500 harte Meter vor ihnen. Denn es ist auch hier zu sagen, dass in diesen Jahrgängen natürlich trainiert werden muss, wenn man 1000 Meter rennmäßig zurücklegen will. Das kann man nicht einfach so. Da muss man etwas arbeiten dafür. Nach wie vor in Führung das Boot aus dem Tessin von der Società Canottieri Ceresio mit Daina Mathise Schubiger, die hier dieses Rennen mit guten 1,5, fast 2 offenen Längen anführt. Vor dem Basler Ruderclub mit Sabine Damer. Und die übrigens, ich sage jetzt nicht welche Jahrgänge, aber diese beiden Damen sind gleich in der gleichen Kategorie und die führen auch dieses Rennen an. Sie können davon ableiten, dass es sich um die Jüngeren handelt. Und an 3. Stelle mit einer Länge Rückstand ist es der Belvoir Ruderclub Zürich mit Ulrike Lohmann, die auch schon lange im Geschäft ist und immer wieder mitfährt und zwar eben nicht nur mitfährt, sondern sie liegt jetzt im Moment auf dem 3. Platz und da kann man nur den Hut ziehen, dass sie in ihrem Alter auch immer noch vorne mitfahren kann. Dann haben wir an 4. Stelle in der 4. Bahn den Seeclub Küsnacht mit Susanne Rapetti-Hunziger und am Schluss des Feldes, wie gehabt, Sabine Horvath vom Basler Ruderclub. Jetzt noch 100 Meter zu rudern für das führende Boot von der Società Canottieri Ceresio, Mathise Schubiger, die hier das Rennen anführt. Und es wird schwierig sein für Sabine Damer vom Basler Ruderclub, die den 2. Platz im Moment belegt, hier noch aufzulaufen bis zur Spitze. Denn auch die Tessinerin hat natürlich jetzt hinübergeblickt und gesehen, dass ihr nur noch eine halbe Länge in Front liegt und hat entsprechend jetzt natürlich auch zugesetzt. Fragt sich nun, ob sie die Kraft hatte, noch die letzten 5, 6 Schläge durchzuziehen oder dass die Baslerin sich noch attackieren kann. Das glaube ich zwar nicht. 3. Platz für den Belvoir Ruderclub Zürich, 4. Platz dann für die Bahn 4. Seeclub Küsnacht, Rapetti-Hunziger und am Schluss des Feldes der Basler Ruderclub mit Sabine.